Hallo liebe Reisegemeinde, in diesem Video zeige ich euch Impressionen von einem Spaziergang am Latumer See in Meerbusch. Außerdem erzähle ich euch, wie eine Anakonda in diesem See die Anwohner in Atem hielt. Der Latumer See ist ein Angelrevier und Naherholungsgebiet in Meerbusch und kann auf einem etwa 1,5 Kilometer langen Fußweg umrundet werden. Es sind am Weg entlang zahlreiche Sitzgelegenheiten vorhanden. Außerdem gibt es 3 Aussichtsplattformen am bewaldeten Westufer des Sees. Schwimmen ist in dem See nicht möglich, darauf weisen zahlreiche Warnschilder hin. Begründet ist das durch die steilen, abrutschgefährdeten Ufer. Der See ist ursprünglich als Baggersee entstanden. Der Spaziergang um den ruhigen See herum dauert ungefähr eine halbe Stunde. Scheint die Sonne, kann es durchaus etwas länger dauern, denn die Sitzgelegenheiten und der schöne Blick auf den See laden zum Verweilen ein. Ein sehr schöner Ort zum Entspannen und zum Spazieren. Gastronomie gibt es direkt am weitgehend naturbelassenen See nicht. Jedoch ist es nicht weit bis in die Altstadt mit seinen historischen Gebäuden von Langlatum. Auch dort habe ich ein Kurzvideo gedreht. Schaut es euch einfach an. Kommen wir jetzt zu der gelben Anakonda. Eine gelbe Anakonda gehört eigentlich nach Südamerika, nach Südostbolivien oder Südwestbrasilien oder Paraguay oder auch Nordostargentinien. Doch was ein Angler zunächst für einen gelben Schlauch im Latumer See gehalten hat, entpuppte sich tatsächlich als eine lebende 2,4 Meter lange Würgeschlange. Der See wurde gesperrt. Ein Fachmann der Düsseldorfer Feuerwehr fing die Schlange schließlich ein. Wie die Schlange in den See kam, ist bis jetzt ein Geheimnis geblieben. Heute lebt die berühmte Schlange unter dem Künstlernamen Goldi im Tierpark Brüggen. Radiohörer hatten für diesen Namen der Schlange abgestimmt. Seit diesem Vorfall wird der See auch als Lochlatum bezeichnet. So geschehen im August 2018 und ich schwöre, kein Seemannsgarn. Beenden wir gemeinsam den erholsamen Spaziergang bei himmlischer Ruhe und genießen die sonnigen Impressionen am See.